Beste sein, wie keiner vor mir war. Ganz allein fang ich sie mir, ich kenne die Gefahr. Ich streife durch das ganze Land, ich suche weit und breit das Pokémon, um zu verstehen, was ihm diese Macht verleiht. Pokémon! Sorry. Das hat gar nicht gegatet. Hoi. Gar nicht. Pokémon-Trainer. Wer macht das? Yeah. Ich habe keine Augen. Wo sind meine Augen? Ja, also, der Rocket ist etwas Schönes vorbereitet. Ja, Im Fall. Ist zwar lang gegangen, aber irgendwie habe ich es geschafft. Guido. Was? Was? Nein. Ich sehe So. kein Guido, ich sehe nur den Brock. Ja, ist ja gut. Okay, wenn ihr Null seht, wir Abdruck. spielen Ist das eigentlich bequem da auf der Spitze vom Pixelmon. Onyx? Der Rocket ist schon erzählt, ja, das ist echt bequem. Ja, Sorry, also Rocca, ja. Mach weiter, Erzähl. ich will dich nicht mehr unterbrechen. Ich hör auf mit dem Scheiße. Hör auf. Nein, wir spielen Pixelmon. Ein Mod von Voll. Wir Minecraft. spielen Pixelmon, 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 Pixelmon. Pixelmon! Und ich hab. Pixelmon. Ja, jetzt muss der. Guido muss uns wieder mal seinen Walfisch zeigen. Also für die, die es nicht kennen, eben, vor kurzem, vielleicht vor einem halben Jahr oder so, hat jemand einen Pokémon-Mod gemacht, ziemlich ausführlich in Minecraft. Mit irgendwie, wie viel sind es, wie viele Pokémon? Ich weiß Ah, gar warte, nicht. ich habe einen Pokédex. Ja. Da Also recht viel, ja 649, also irgendwie, ich weiß nicht, ja, wie viele Generationen. 649. Sind etwa vier oder fünf Generationen. Genau. Und Fast wieder alle. ja, alle Pokémon sind eigentlich mega schön gerendert auch mittlerweile. Ja. Und das System Auch, ist gut gemacht, die das ist Sachen. recht cool zu machen. Also, weißt du, ich meine so Gegenstände, also wenn ich so einen Pokéball herwerfe, voll. Der sieht überhaupt nicht irgendwie nach Minecraft aus. Ja. Also wenn ich das mal den Pokéball anrühre. Sieht aus wie ein Muss wirklicher natürlich. Pokéball und das Glurak. Außer der Pokédex, der sieht halt wirklich nach Minecraft Ja, aus. der sieht ein bisschen komisch aus, aber der hat noch keine Textur. Ja. Oder keine saubere. So, jetzt haben wir Aber das sehr geil, sehr geil. informell erklärt. Und jetzt wollen wir eine Battle machen. Voll, Didi gegen den Guido und der Gewinner gegen den Vega. Voll. So, Didi, Guido, könnt ihr schnell zu mir kommen? Ja, gehen wir Ah, Game ja, oder wo so. bist du? Start wieder wie vorher. Beim Blau, also ich gehe bei Blau rein. Easy. Hey, gang weg! Guido, gehst du zum Roten? Gut. Kann ich euch gerade nochmal zeigen, was die Guido jetzt da Problem! Mach dich fertig. Genau, das ist der Sieg gewesen. Komm daher, komm daher! Er hat das Ei geworfen. Du scheiß Hamster. So, Ich weiß auch gebt nicht, euch einen du Raum, gebt euch einen Chines. Raum, bereit machen. Ich Get esse dich gleich. ready. So, jetzt schauen wir gerade beim Guido zu, wie er das so macht. Interessant, interessant. Also zuerst mal. Nein, nicht die Hosen runterlassen, du musst dein Pokémon bereit machen. Das ist ein guter, ja. Also da ist mal etwas, glitscht etwas durch die Decke durch. Hä? Wow! Da auch. So, jetzt gehen wir mal raus. Wir haben gesagt vier, oder? Oder drei. Vier! Hört mal an, also vier, wer am Schluss keinen mehr hat, hat verloren und der Gewinner gegen Kein den Tränke Vega. brauchen, oder? Genau, keine Items. Also die Items alle wegnehmen von den Pokémon. Das auch, ja. Das Ah, auch. okay. Also für Ah, okay. Viewers, also man kann den Pokémon irgendwelche Items zufügen. Jetzt haben sie gerade noch Boden gerührt. Zum Beispiel so eine, wie heißt der schon wieder? Macho Bracer, so ein Amulett, wo man mehr EPs bekommt beim Fighten und so. Das Zeug einfach wegnehmen. Es gibt auch irgendwie ein Mal gewisses kurz Special zurück, das Effects hat mir oder noch vorne so der Guido verstärkt werden. gegeben. Da das mal der streuen. So, bevor ihr nachher die Leiter raufgeht, könnt ihr euch noch einen letzten Satz sagen, wenn ihr bereit sind. Wieso hat er Schwert? Guido. Guido. Aber schau, ihr Und Guido- Meisterball, du Wichser! Ich habe einen Blitz auf meinem Pokéball. Yeah. Ins So. Netz. Sagt jetzt den letzten Satz. Ja, Chinesen essen auch Eichhörnchen. Okay. Das ist Oh. interessant. Der ist hart Oh. gewesen. Nice. Ich habe mehr Hörer. Nice. Alles klar, ich würde sagen, Zuschauer sind ready. Okay, warte, ich muss da Guido drauf sind sein. ready. Ja, gleichzeitig, auch Guido. Okay. So, ich würde sagen, 3, 3, 2, 2, 1, 1. Let's go! Also, er hat den Wal rausgelassen, ich sehe nichts! Ich sehe nichts! Was hast du gesagt? Ich höre dich nicht, ich bin im Wal drin. Ich bin einmal, ich sehe nicht die scheiß Fresse. Nein, Fuck, man. gibt's ja gar nicht. Scheiße. Oh! Nein, Mann! Da ist schon Didi rein. Oh, das wird schwerer Kampf. Wow, one hit, hä? Erster Pokémon down. Nice. Was macht das so ein Affen-Pokémon drin? Ah, das ist mein Toter. Ah, das ist immer noch rum. Also, wir haben Enteron gegen Glurak, oder wie heisst er? Nein, oh doch, Enteron. Schon wieder Fuck. gewechselt. Scheiße, geht das schnell. Ja, voll. Kommentiert, was ihr ein bisschen macht, Also, was Chippo, ja, keine ich Ahnung, muss mich was gerade das ist konzentrieren. Deutsch, aber ich mach's. Ich versuche den gerade zu töten, das wird. Crunch. Crunch. Voll Gas. Oho, oho. Aha. Sein Kopfstoß! Schau, sehen wir die Lebensanzeige eigentlich? Nein, aber nicht. Nein, Ich bin bei schade. 27. Also ich habe noch 38. Oh. Du bist eingefroren. Kaltak. Fuck. Und einer down. Und einer gegen einen, hä? Also eins Ich weiß nicht, wie viel es beide steht gerade. Seiten ist. Fuck! Ice Bang, super effektiv. Und Okay, das ist ich meine bin letzte Chance. entdeckt. Ja, ausgesehen, das ich sieht schlecht aus. Bitte habe ich First. Ah, fuck. Ja! Ja. Nice. Es ist noch offen, es ist noch offen. Mit Joke. Ich kann gerade Attacken noch lernen. Ja, so sieht aus, wenn wir wieder Attacken lernen. Komm schon, komm schon. Hat das funktioniert, Didi, mit Attacke? Ja, hat geklappt. Nice. Oh. Fuck! Was ist das gewesen? Ich glaube, Oh, das Spiel ist und ich vorbei. hab gewonnen. Es ist knapp gewesen. Das ist nur wieder die Tritt scheiß das. Wahl-Pokémon. Die scheiß Wahl-Pokémon hat Und das tritt Raichu das. weggemacht. Hä, wie fühlt sich das an? Wie fühlt sich das an? Hä? So, Guido, du gehst jetzt runter, Didi, du gehst heim. Bis Didi. Du scheiß Chines! Ja. Oh. So, ich hab gesagt, ich bin so ein Meerhörnli. So, Vega, darfst dich beim blauen bereit machen. Jawohl. Du musst ja meine Pokémon heilen. Er tötet mich jetzt. Haben ihr Levels Limiten oder etwas? Nein, Nein, voll Vollgas, einfach Vollgas. Warte noch schnell. Vollgas. Guido, warum bist du beim blauen? Warte, geh ich halt zum Roten über. Er hat mich ja getötet. Ja, jetzt gehen wir beide zum Roten, wisst ihr das? So, VIP-Arena. Also, was Also, dann? ich bin jetzt beim Blauen. Okay. So, schnell den PC anschauen, was ich da alles habe. Und Vega, was meinst du? Schaffst du es oder schaffst du es nicht? Ja, ich Also, schaff's was schon. ist Das jetzt Problem das ist Level? einfach, ich habe nicht so viel gut auftrainierte Pokémon. Das heisst, ich habe von dem her ein bisschen Probleme bekommen. Aber Also, was ist dein höchstes Level? ich habe eins höchst gut. Ich will nicht das Ding einsetzen. Das, wie heisst's? Hab ich Tag. Das Habitak. Hat er von mir bekommen. Warum nicht? Aber ich habe eins auf Level 42, ein anderes. Weißt du, was sonst können wir machen? Mein Wahl gegen deine. Der Wal ist Nope. echt scheiße OP, Mann. Der hat echt gerade mein Raichu weggefitzt. Hey. Das wäre meine letzte Chance Was gewesen. ist der Wal überhaupt? Einfach Wasser oder ist der irgendwie speziell? Wasser ist Stein, glaubst Okay, Nein, was? Nein, der ist nur Wasser. Ja, er hat aber auch Steinattacken. okay. Ja, Wasser das ist echt ein Stein, Wichser. Krass. Also, ich wäre sonst ready, ich tue noch schnell Pokémon heilen. Wie viel sind es jetzt? Din, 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 din. Schau doch echt schnell nach, Guido, was er ist. Kannst du ihn anschauen? Nein, ich frage, wie viele Pokémon ich jetzt nehmen darf und wie stark ich. Ja, machen wir auch vier. Was hast du, wie viel über Level 30? Sagen wir es so. Und Fazit, was meinst du? Alle. Weißt du, man, der Alle Fuck war auf Level overpowered, man. Vor allem, ich nichts mehr gesehen. 40, glaube ich auch. Aber ich habe sonst noch ein paar Schwächere. Das finde ich Hast einfach. du sonst noch Das wäre noch Ausreden? nett, weil ich habe eins über 40 und die anderen so um die 20 rum. Warte schnell. Muss ich mal schauen, okay, das kann ich nehmen. Oh, scheiße. Und raus. So, jetzt habe ich etwa. Das ist auch eins über 40 jetzt. Gute Nacht, Sarah. Gute Nacht, Sarah. Das wär. Ja, sowas. Ja, probieren wir es mal, keine Ahnung im Fall. Gut, Kannst du das Glurak wegnehmen? Dun, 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 dun. So, sind wir ready? Und weg ist er. Jawohl, wir Let's sind schon go, da let's oben. go, let's go. Hey, ich sehe nichts, Saroka. Warte, musst du überlegen, mit wem wir starten. Woo! Woo! Oh, Easy. Guido ist zuversichtlich. Ich bin der Champion! Noch nicht. Let's go. 3, Ready. 2, 1. Fight. Los! Da kommt mir echt das Onix ins Gesicht. Ja, das ist ja nicht schlecht. Fucking, oh, wieso, der hat echt viel zu grosse Pokémon, ey. Wieso hast du jetzt mit dem Hunter und ist mega weit weg? Egal. Also. Ganz schlecht, weil ich keinen Schaden Shadow machen kann. Punch. Bam. Horsey. Das ist Horsey. Ah, das Oh yeah! Horsey! Also übrigens, wenn es alles auf Englisch ist, wir haben es zuerst mal auf Deutsch gespielt, weil das sind auch alle Pokémon-Namen übersetzt. Das ist eigentlich recht cool, aber das Problem ist, wenn alles andere bei Minecraft auf Deutsch ist, naja. Und es Wir sind nicht haben alle wieder auf Attacken Englisch umgestellt, übersetzt. aber die einen. Es sind auch nicht alle Attacken übersetzt. Das ist noch ein bisschen Ja, lästig. nicht alle. Es Du ist weißt aber nicht, so, was ja, man es ist lernt. ein bisschen unvollständig übersetzt. Aber ja, machen wir doch mal. Dani, du Sucker spielst Punch. Pokémon Bam. wie Civ. Was sagst du? Du spielst Pokémon, wie wenn du Civ spielst. Du brauchst eine Stunde, bis du ausgewählt hast, was du machst. Oh! Schon so. Na ja, ich gebe dir die eins, wenn ich dich überrenne über ein Civ Game. Tadam! So. Chimchar. Was ist das? Da wäre schön, wenn wir die Stats vom Gegner-Pokémon könnten anschauen. Gibt's das irgendwie? Nein, das musst du abschätzen. Okay, easy. Wo ist das? Ich sehe es gar nicht. Es ist noch kleiner, was ist los? Ja, weißt du was, ey? Es ist langweilig. Ich tue jetzt ein anderes Pokémon rein. Oh, Bam. Hitmonlee. Zapolo ist bei mir immer noch da. Double Kick. Bam! Bei mir Okay, auch. gut, das war ein bisschen böse gewesen. Wow, schon wieder der. Okay, das sehe ich gar nicht mehr. Wailord. Das klingt mega nah an wie Gaylord. Ah, nein, warte, Ist das am der Gaylord. Trainer. Autsch! Jump Kick! Ich bin so am Arsch. Oh, Das sind riesen Dinge. soll ich mal sowas machen? Ja, voll. Der ist viel zu gross, du darfst gar nicht in die Arena tun. Ja, nächstes Also Mal, der Target nächstes Mal ist der Protected itself. verboten. Alles, was grösser ist, als über deine Ebene geht, Okay, ist verboten. bam bam. Come on, come on. Ah, ich bin so am Arsch. Gut, das ist ein Critical gehabt. Brian, was ist Brian? Siehst Fox du das so? Energy? Was hat jetzt so getönt? Rollout. Ja, das bin ich gewesen. Wahrscheinlich etwas mit dem gewesen. Ah, ich bin so am Arsch. Bam! Nice, nice. Aber Das- gut. Giggli. Ich bin Jetzt kommt tot. der Onix. Weil der kann nichts. Da. Oh, nix. Nein, der kann nichts. Der ist nur fett. Ui, da haben wir Der hat verwirrt. Shilok rausgehauen. Didi, mach dich auf den nächsten Kampf bereit. Ich glaube, du musst gegen Vega. It missed. What you gone? Bam! Ist vorbei, Guido. Da, der Guido hat verloren. Gratuliere, gratuliere, gratuliere. So, jetzt ist der Oh, Vega oh. gegen Didi dran. Good game. Oh, sorry. GG! GG! GG, man. Ich bin blau. Oh shit, ich muss meine Pokémon einsammeln, die sind immer noch am Rumfliegen. Kannst du nachher gleich zu Wo ist rot. er? Ja. Was, du das rot? mal nehmen. Ja, Vega zu rot, Didi zu blau. Okay. Was hast du so von Levels her? Ah, ich schaue, sind nicht gerade die Und jetzt, stärksten. jetzt kommt etwas ganz Spezielles. Ah, das war der Guido gewesen. Ja, geht alle rein. Ja. So, jetzt ist Didi gegen Vega. Und ihr habt hier eine Kiste. Mhm. Warte schnell, ich muss schnell schauen, ob ich die richtige habe. Was ist die stärkste? Kannst du mir das schnell sagen? Ja, das stärkste, was ich nutze, ist 41. Oder 41? 42, 42. Aber sonst Ah, das habe ich alles Ding. um die 20 rum. Ja, weißt du, ich habe jetzt zwei 20er mit und zwei 38er. Didi, hast du es auch mitbekommen? Ah, nein, ich bin 220, da noch. 238er. Ja, das passt schon. Ich habe etwa so von der Mischung her auch. Kommt es wahrscheinlich etwa an. Wir sind eher ein bisschen schwächer dafür. Didi, Ja. Didi, Didi, komm zurück. Recht breit aus. Viel Spaß mit der Kiste. Das gehört, nachdem wer auch immer verliert. Leftovers. Das ist Leftovers. Rocca? Ah, warte, ich habe noch etwas in die Kiste rein da, nur so zur Info. Ja, Didi, Aha. nimm alles raus, was du brauchst. Ich brauche da nicht. Du brauchst Was hast es, du denn glaub mir, nicht du da? brauchst es. Ja, alles außer die Rüstung. Ja, ich habe nicht so viel Platz, das ist das Problem. Mockball, Leftovers. Ja, dann und musst so du halt Zeug, oder was? da Genau. zurücklassen. Schau schnell, Rocco, was da in meiner Kiste ist. Sollte das alles sein? Sollte das alles testen? Rüstung und Schwert. Aha, nein, ich habe mehr Zeug drin von ihm. Nein, das Keine Schuhe sind drin gewesen, gell, ist Rocca? schon gut, ihr braucht keine Schuhe. Yeah. Kann ich jetzt raufkommen? Nein, da in der Mitte warten. Okay. So, Vega, bist du ready? Ja, ich glaub's. Bam, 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 bam. So, ihr müsst euch anschauen. Aha, aha! Oh fuck, ich krieg Schaden. Ich komme gerade wieder. The fuck? Oh, was that? Ja, Vega, schnell. überleist du. Auf der Seite sehen wir jetzt gerade einen Kampf zwischen mir und einem Vierer. Was ist das? Interessiert mich nicht. Aha! Leider nein. Überlegt euch den letzten Satz. Du bist ein Wichser! Das war schlecht gewesen. Wow. Ich weiß auch nicht, was ich soll sagen. Du verlierst. Okay, die Regeln sind, nachdem der Kampf Buh, vorbei Vega, ist... du bist scheiße. Ah fuck, das Ei ist zu weit geflogen. Hört zu, hört zu. Nachdem der Kampf vorbei ist, könnt ihr euch bekriegen. So, das auch noch. So, Okay. wenn jetzt... Wie soll ich sagen? Nein, fuck off. Ihr Also zuerst kämpft... Kollegen lassen kämpfen lassen und dann selber. Nein, ich mache nichts. Sozusagen. Ihr, Was? ja, oder so, ja, doch, stimmt, ja. Ich Eigentlich, hab's falsch hä? verstanden, ja. So. So, Okay. macht euch eure Pokémons parat. Hey, ich hol meine Kollegen im Fall, Okay. Didi, hey. Also, Da, drei. schau, Kollegen. Da, Kollege. Ah, warte, ich kann nicht können fighten. Ah, komm jetzt. Tada! 3, 2, 1, go. Ja, ich hab nicht gesagt. Ich hab nicht gedrückt. Standbild. Ja, ich habe schon gewartet. Pixelmon Didi 0303.name initiated battle. So, sehr schön. Damn it, das ist ein Simsala. Ja. Der hat er von mir. Ah, nicht so Problem. Probieren wir einen Schlag. Oh! Dark, nice. Kinesis. Was? Ja, das ist keine Attacke. Guido, was meinst du, Fazit? Das ist keine Offensiv. Attacke. Ist keine Ich fühle Offensiv. mich verarscht um meinen Sieg. Ah, Sehr schön. warte, ich muss mal etwas checken. Ja, ist geil. Ihr Teleport, Psykraft, Konfusion und Aussetzen. Oh, Scheiße. Ja, Konfusion ist Dings. Konfusion macht Schaden. Willst du Oh. Revanche? Nice. Hä? Was ist Willst du super Revanche Ich hab machen? gemeint, ich hab das Problem. Nein, ich hab Der Kampf ist zu laut, sorry, ich höre dich nicht, wenn da so ein Battle im Gang ist. Riolu. Ja, das ist. Was ist das? Ist, ja. Ich muss zuerst warten, bis die Kamera Ich sag's dir dreht, damit nachher. ich es anschauen kann. Es saugt in mir drin. Siehst du es gar nicht? Aha. Okay. Es ist der kleine Hund, den ich schon mal gezeigt habe. Easy. Mit dem willst du Dann fighten? überlege ich, ob wir das probieren. Autsch. Oh Wow. nein, oder ein Gyros Facepalm. wieder. Okay. Autsch, der war stark gewesen. Nicht schlecht, nicht schlecht. Ah, ich habe keine Chance gehabt. Ich habe das Pokémon Krieger. gewechselt, fast keine HP mehr gehabt und dann nicht als erstes können anfangen. So, mein Starter. Ich habe natürlich mit dem Shiggy angefangen. Zack. Winevape, super effective. Ich kann einfach nicht so allzu viel machen, aber ich glaube, so ist es nicht mal. Wir sind immer schlecht unterwegs. Bam! Ueeeh! Sorry. Gute Nacht. Fick dich. Ueeeh! Puder! Ah, fuck. So, Bam! So, jetzt Nightshade. Bam! Zack und Nacht. Oh nein, Oh nein. doch nicht. Oh Gut, das ist nein. nicht so schlimm, aber. Bam! Wing Attack. Sucker Punch! Oh, Oh shit. Das wär's. Nicht gsi, nicht Ja, gsi. das sieht schlecht aus, hä? Ja, sehen wir den noch. Hitmonlee. Hitmonlee! Jump Kick. Boom! Nicht erlernen. Oh, auch noch. Vega, wie viel hast du? Oh, scheiße. Jump Kick, boom! Nicht, not very effective, okay. Ich habe noch eineinhalb sozusagen, oder zwei. Didi? Aber Ah, passen. also zwei. Mach schnell schauen. Was hat Ah, das jetzt gebracht? Protection, bam. Ja, super. Ja. Oh! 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 Shit, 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 shit. Haha. So, Double Kick. Bam! Yes! Oh, Oh, es wird knapp, es wird knapp. Es wird knapp. Dass es nicht so effektiv war. Oh, nice. Full up. Was, das ist Level 39? Ist ja krass, Mann. Das ist mein Liebling. Das ist mein Jawohl. Kampfsoldat. Ja, das habe ich fast befürchtet. Und vor allem ist er schnell. Ja. Ah, ist Quick Attack gewesen. Ja, gut. Ja. Ja, gut. Jetzt, glaube ich, habe ich ein bisschen verloren. Oh, Ja. tschüss. Shit. Okay. So, genau, der Fight. Und dann alle! Nein! Ja! Zwei Schläge früher können anfangen. Ah! Geh ich auch noch fighten. Er ist im Game Mode. Ja, logisch ist er im Game. Nein, bin ich nicht. Fuck it, Hey, du. ich bin nicht im Creative. Sicher. Was? Ich kann dich einfach Gratuliere, gratuliere, gratuliere. Okay. Gib Du mir bist meinen so ein Preis. Cheater, du hast mich in Game Mode. Gib mir meinen Preis! Ja, warte, ich zieh mich gerade aus. Oh, gerade so, hey. Wow. Nicht! Was? Nicht mal einen Preis gibt's? Das ist so. So, Ich frage, wie viel nehme ich dir überhaupt ab? Nicht so viel. Ich glaube, das wär's. Ja. Ja, voll. Aber ist lustig. Also ich finde es cool Wer irgendwie. Vor allem gewinnt? der Mod ist mega gut gemacht eigentlich für das. Der Wahl! Das Einzige, was noch schade ist, ist zum Beispiel, dass bei den Attacken nicht siehst, was für die Attacken das sind von außen. Also, weißt du, so Animationen noch. Aber ich meine, ja, das wäre ja aber. krass. Das stimmt. Aber sonst ist es verdammt geil. Also macht es recht Spaß. Die ist auch immer die ganze Zeit am Suchten. Am Hüten. Ja. Ich bin sowieso gerade in letzter Zeit ein bisschen Minecraft am Suchten. Jede scheiß Mod. Ja, voll. Falls ihr Dragon Ball gerne habt, Dragon Ball, C-Blocks, Dragon Ball Mod. Beste. Oh, das ist aber ein Lauf, schönes Guido, Bild. lauf! Und verloren. Ich habe noch eine Idee. Nein! Fick dich. Das ist assi. Nice. Yes! Erwischt. Damn, damn, Ah. damn. Hey, Ja, Rocco, das bist ist du unser rum? Haus. Ja. Yes. Also. Ja, hey, dann wär's es gewesen. Machen wir wieder mal ein Battle. Vielleicht mit besseren Pokémon, vor allem mit Pokémon, die etwa gleich stark sind und aufgelevelt sind und nicht gerade so frisch sind. Und eventuell mit neuer Arena. Ja, voll. Wir können irgendwie ein anderes Thema, also vielleicht irgendwo so ein Stein, Unterwasserarena. auf einem Berg oben oder unter Wasser oder irgendwas. Das stimmt, ja. Also, hey. Scheiße. So, fertig jetzt. Schöne. Hey, schön zusammen, merci fürs Zuschauen. Tschüss zusammen. Merci. Ich will der Allerbeste sein, wie keiner vor mir war. Ganz allein fang ich sie mir.